Hallo, ich bin der Marco von Funworks. Heute möchten wir euch zeigen, wie ihr Wartungsarbeiten an eurer Funworks N-Lite One Hinterradnabe vornehmen könnt. Zunächst ein kurzer Überblick über die benötigten Werkzeuge, um die Wartung durchzuführen. Ihr benötigt einen Schonhammer und eine Zange, eine Sägeringzange für Innenringe und einen Achsaustreiber, Lagereinpresswerkzeuge, einen Kunststoffmontageblock, einen kleinen Schraubendreher und einen Durchschlag bzw. Austreiber, Lagerfett zum Beispiel von Funworks und einen Pinsel und Reiniger zum Entfetten. Zuerst werden an der Nabe die beiden Endkappen mit der Zange abgezogen. Anschließend wird der Freilaufkörper von der Achse abgenommen. Im nächsten Schritt die Distanzhülse entfernen und die Durometerdichtung entnehmen. Mit dem Achsaustreiber wird nun die Innenachse zur Diskseite hin aus dem Nabenkörper ausgeschlagen. Das Lager kann nun von der Achse sehr einfach abgezogen werden. Das zweite Lager lässt sich mit Hilfe der Innenachse auf der Freilaufseite austreiben und ebenfalls von der Achse abziehen. Jetzt wird der Freilaufkörper in seine Einzelteile zerlegt. Dazu wird mit der Sägeringzange der gummierte Sprengring aus dem Freilaufkörper entnommen. Der Sicherungsspacer oberhalb der Sperrklinken muss entfernt werden, dann können die einzelnen Sperrklinken mit einem Schraubendreher nach oben herausgezogen werden. Sind alle Sperrklinken entfernt, können nun die Sperrklinkenfedern ebenfalls demontiert werden. Im nächsten Schritt werden die Lager mit Hilfe der Innenachse von innen nach außen aus dem Freilaufkörper geschlagen. Sollte es mit dem Montageblock nicht funktionieren, kann der Freilauf auch in einen Schraubstock eingespannt werden. So lassen sich die Lager am besten herausschlagen. Im nächsten Schritt können Lager und Innenhülsen einfach von der Achse abgezogen werden. Nun müssen Nabenkörper, Freilaufkörper und auch die Innenachse gereinigt und entfettet werden. Dazu am besten Reinigungsbenzin mit einem Lappen oder einem Tuch verwenden. Damit alle Lager wieder perfekt laufen, müssen nun der Lagersitz im Nabenkörper sowie der Lagersitz im Freilaufkörper gefettet werden. Mit einem Pinsel das Fett auftragen. Hierzu eignet sich am besten Lagerfett, welches auch bei uns im Onlineshop erhältlich ist. Für die Montage der Lager kann das Lagereinpresswerkzeug auch wieder in einen Schraubstock eingespannt werden. Das erleichtert das präzise und gerade Einschlagen. Nachdem die Innenhülsen und die beiden Lager aufgesteckt worden sind, wird die Innenachse mit denselben am Lagersitz des Freilaufkörpers angesetzt. Das zweite Lagereinpresswerkzeug wird nun ebenfalls aufgesetzt und mit dem Schonhammer alles in den Freikörper eingeschlagen. Nun werden die Klinken- und Federsitze am Freilaufkörper noch gefettet. Bevor die Federn eingesetzt werden, bitte unbedingt auf die korrekte Positionierung dieser achten. Sind die Federn und Klinken eingesetzt, werden sowohl die Federn als auch die Klinken und vor allem der Sitz des Sperrklinkensicherungsspacers noch mit Lagerfett gefettet. Schließlich wird noch der Sperrklinkensicherungsspacer auf dem Freilaufkörper positioniert. Das erste Lager wird nun auf die Innenachse aufgesteckt und diese in den Nabenkörper gesteckt. Das zweite Lager wird nun ebenfalls aufgesteckt, dabei auf jeden Fall beachten, dass die Achse so montiert wird, dass der längere Teil auf der Freilaufseite sitzt. Mit Hilfe der Lagereinpresswerkzeuge werden nun die Lager in den Nabenkörper eingeschlagen. Achse und Lager sollten anschließend auf Leichtlauf und Spielfreiheit geprüft werden. Jetzt wird die Distanzhülse auf die Achse gesteckt und anschließend noch der Zahnring sowie der Sitz der Durometerdichtung gefettet. Auch vor dem Lager auf der gegenüberliegenden Seite sollte noch eine Fettschicht aufgetragen werden. Bei der Montage des Freilaufkörpers auf der Achse und dem Nabenkörper empfiehlt es sich, diesen mit leichtem Druck und einer Drehbewegung gegen den Uhrzeigersinn aufzuschieben. Bei der Prüfung auf Leichtgängigkeit wird man schnell feststellen, ob alles richtig sitzt. Nun wird die Durometerdichtung eingesetzt. Mit leichtem Druck durch den Schraubendreher
stellt man sicher, dass diese auch richtig sitzt. Der gummierte Sprengring wird anschließend mit der Sägeringzange vor dem Lager eingesetzt. Auch hier ist wichtig, dass dieser überall gleichmäßig aufliegt. Vor der Montage der Endkappen wird auf beiden Enden der Achse jeweils vor und auf den Lagern noch Lagerfett mit dem Pinsel aufgetragen. Schließlich können die Endkappen auf den beiden Seiten der Narbe wieder auf die Achse gesteckt werden. Abschließend sollten sowohl die Endkappen wie auch der Freilauf auf Leichtgängigkeit geprüft werden.